Polizeinotruf? Hallo, Hallo, hier ist die Polizei. hallo, Ja, bitte. ich kann gar nichts verstehen. Nicht? Müssen Sie mal richtig zuhören. Hier ist verwirrend. Guten Abend. Ich wollte fragen, wo die Nacht das Gewitter war. Das war über Bochum. Was? Über Bochum. Saarbrücken? Auch. Wo denn? Wo soll es denn hin? Was? Wo das Gewitter denn hin soll? Wo das gewesen ist? In Deutschland. Ich habe Sie jetzt aber nicht verstanden. In Deutschland. Ich habe das nicht verstanden, wirklich nicht. Sind Sie mir nicht böse? Nein, bin ich nicht. Wo war das denn? Überall. Überall. Ja. Und das war nass. Bitte? Das Gewitter war nass. Nass? Nass. Ist denn viel passiert? Nein. Viel passiert? Nein. Nein? Nein. Nein. Ja, entschuldigen Sie, ich bin 99 Jahre Ja. und ich habe meine Tochter in Düsseldorf Ja. in Neuss wohnen und ich habe noch nichts gehört. Da war nichts. Was? In Neuss war nichts. Da war es? Nein. Nein? Nein. In Neuss, Düsseldorf? Kein Gewitter. Gewitter? Nein. War da das Gewitter? Nein. Nein? Nein. Ich habe kein Wort verstanden. Ich habe mir extra eine Polizei gewandt, damit ich Antwort kriege. Ja. Da war kein Gewitter. War bitte? Da war kein Gewitter. Gewitter? Wo? Hier? Polizeinotruf? Hallo, Hallo? hier ist die Polizei. Hallo? Ja, bitte. Ich kann gar nichts verstehen. Nicht? Müssen Sie mal richtig zuhören. Hier ist verwirrend. Guten Abend. Ich wollte fragen, wo die Nacht das Gewitter war. Das war über Bochum. Was? Über Bochum. Saarbrücken? Auch. Wo denn? Wo soll es denn hin? Was? Wo das Gewitter denn hin soll? Wo das gewesen ist? In Deutschland. Ich habe Sie jetzt aber nicht verstanden. In Deutschland. Ich habe das nicht verstanden, wirklich nicht. Sind Sie mir nicht böse? Nein, bin ich nicht. Wo war das denn? Überall. Überall. Ja. Und das war nass. Bitte? Das Gewitter war nass. Nass? Nass. Ist denn viel passiert? Nein. Viel passiert? Nein. Nein? Nein. Nein. Ja, entschuldigen Sie, ich bin 99 Jahre Ja. und ich habe meine Tochter in Düsseldorf Ja. in Neuss wohnen und ich habe noch nichts gehört. Da war nichts.
Was? In Neuss war nichts. Da war es? Nein! Nein? Nein! In Neuss, Düsseldorf? Kein Gewitter! Gewitter? Nein! War da das Gewitter? Nein! Nein? Nein! Ich habe kein Wort verstanden. Ich habe extra eine Polizei gebannt, damit ich Antwort kriege. Ja! Da war kein Gewitter! Was bitte? Da war kein Gewitter! Gewitter? Wo? Hier? Polizeinotruf? Hallo, Hallo? hier ist die Polizei. Hallo?